Servus bei daheim in Bayern. Bayerischer Schmuck für Männer und Frauen natürlich auch. Man glaubt es kaum. Charivari, um das geht's heute. Gewünscht hat sich das Thema der Wolfgang. Wolfgang, aufgepasst, jetzt geht's los. Das Wort Charivari kommt vom lateinischen Wort Charivaria. Ja, und das heißt so viel wie durcheinander oder durchdraht. Und die Männer, die tragen das quasi an so einer Silberketten als Schmuck vorne an der Lederhosen. Ja, das ist so eine Silberketten, wo halt verschiedene Sachen dranhängen, zum Beispiel ein Dachsschwanz. Dann hat man da Zähne vom Orchkatzel. Da haben wir einen Amethyst. Da eine Adlerkralle. Und da noch ein Wildsauzahn. Alles, was man halt den ganzen Tag so schießt. Ähnlich wie bei den Indianern, die haben auch so Amulette gehabt. Und das war für die damals halt auch so ein Glücks- und Kraftbringer. Ein Charivari, was wir kennen, ist wahrscheinlich aus den Uhrenketten entstanden. Also, wo man damals so die Taschenuhren mit dran gehabt hat. Und das war zu Zeiten von Napoleon. Da ist das nämlich im Alpenraum dann aufgekommen. An diese Uhrenketten hat man dann Anhänger mit dran gemacht. Immer mehr wie 5 und immer eine ungerade Zahl, weil ansonsten hat es Unglück gebracht. Und mit der Zeit ist dann die Trachtenschmuckkette Charivari draus geworden. Mit dem Charivari hat der Bauer früher so gezeigt, was er so hat, quasi. Das war ein Statussymbol damals. Und wenn eine Kette nicht gelangt hat, hat er gleich nur eine zweite oder dritte dazu da, dass er ein bisschen protzen hat können. Und die sind ja heute noch Statussymbole. So ein Charivari kann schon ein paar tausend Euro kosten. Aber eigentlich darf man es gar nicht kaufen oder verkaufen. Eigentlich darf man es bloß erben oder vererben. Oder man lässt sich zur Firmung so eine Silberketten schenken und muss ja die Anhänger dann dazu verdienen. Oder schießen. Ursprünglich haben wir das Charivari immer nur die Männer getragen. Und zwar so, über den Hosenlatz quasi drüber, an die Knöpfe da festgemacht. Je nachdem, also so 30 cm ungefähr ist die Ketten lang. Und die tragt man ja, zu festlichen Anlässen, wo man halt gern tragt und nach was ausschauen will. Heutzutage haben auch Frauen Charivaris. Die sind halt dann ein bisschen kürzer. Und die macht man so an die Schürzen mit hier. Schaut doch gut aus. So Wolfgang, das war jetzt dein Videoblog. Ich hoffe, es hat dir gefallen und alle anderen natürlich auch. Wenn ihr irgendwelche Ideen oder Themen habt, immer her damit. Ich freue mich drauf. Servus miteinander. Servus bei daheim in Bayern. Bayerischer Schmuck für Männer und Frauen natürlich auch. Man glaubt es kaum. Charivari, um das geht's heute. Gewünscht hat sich das Thema der Wolfgang. Wolfgang, aufgepasst, jetzt geht's los. Das Wort Charivari kommt vom lateinischen Wort Charivaria. Ja, und das heißt so viel wie durcheinander oder durchdraht. Und die Männer, die tragen das quasi an so einer Silberketten als Schmuck vorne an der Lederhosen. Ja, das ist so eine Silberketten, wo halt verschiedene Sachen dranhängen, zum Beispiel ein Dachsschwanz. Dann hat man da Zähne vom Orchkatzel. Da haben wir einen Amethyst.